das ist Köln. Kommt euch umgucken, das ist schön in Köln. Hier in Köln entspringt der Rhein. Traumhaft, traumhaft. Der entspringt in Köln. Der ist nur so breit, weil die Mosel zum Gratulieren kommen. Ne? Der entspringt in Köln. Schön, dieses Köln. Und, pass auf, darf ich es erzählen? Hier, Dingens, darf ich, pass auf, hier, wir haben, ich trau mich nicht, ich sage, pass auf, wir haben in Köln den einzigen Fußballverein Deutschlands, dessen Führung es geschafft hat, seinen Spielern jahrelang zu verheimlichen, dass es noch eine Liga drüber gibt. Das muss man nicht vorstellen. Das wusste ich nicht. Guck mal, da muss auch der Kameramann weinen. Ja, verwackelte Bilder jetzt. Ne? Nein, die wussten das nicht. Ne? Ich bin extra hingefahren, ich habe Bescheid gesagt, aber es spricht ja keiner mehr Deutsch in dem Verein. Hat keiner verstanden. Jetzt nicht, dass das falsch rüberkommt. Mein Herz schlägt für den 1. FC Köln, aber mein Kopf kann sich diese Namen nicht mehr merken. Das ist einfach so. Guck mal, früher hier, Hessler, Overreiber, war das schön, ne? Gespielt haben die auch nicht besser, aber du hast beim Schimpfen keinen Knoten in die Zunge gekriegt. Verstehst du das? Als jetzt die ganze Zeit die Rede von diesem Barack Obama war, habe ich gedacht, der ist beim FC im Mittelfeld. Ich wusste es nicht besser. Ich wusste es nicht. Stimmung. Ne? Jetzt hat mir einer gesagt, dieser Obama hätte im Ausland gewonnen. Da wusste ich, der spielt nicht beim FC. Ne? Das ist ja. Aber das ist diese kölsche Mentalität, gerade für die Gäste, die wir heute, diese kölsche Mentalität, die lässt uns das alles ertragen. Nicht wahr? Wir haben ja so stark auch der Glaube in Köln. Ja, sehr stark der Glaube in Köln. Ich habe auch 36 Jahre schon katholische Glaube in Köln. Katholische Glaube bin ich sehr zufrieden mit, muss man sagen. Vom Preis-Leistungs-Verhältnis her der beste Glaube, muss man doch. Du kannst das ganze Jahr Mist bauen, da setzt du dich einmal in der Wandschranke rein, ziehst du die Gardine zu, ne? Hebst du die Hand, sagst du, ich war es, sagst du 3 Gedichte auf, ist alles wieder gut. Alles wirklich vom Glaube her. Doch. Familie, habe ich gesagt, ist wichtig, die Kirche ist wichtig und, weil ich es gerade selber erwähne, man darf nie vergessen, wo man hergekommen ist, weil, wenn es nicht mehr läuft, muss man da wieder hin. Darf man da wieder mitmachen. Ich habe ja 15 Jahre vor Köln auch ein Leben gehabt. Ich habe schöne Auftritte gehabt. In der Eifel, im Westerwald, an der A. Es war anders schön, weißt du? Es war rustikaler. Hier, der Tisch hatte ich ja eben erwähnt. Wir hatten das alles nicht, was ihr da habt. iPhones, iPod, iPad, das hatte man alles nicht. Die ganze Eierei, den ganzen Tag bis am Klingeln. Was so wahnsinnig. iPhone, iPod, iPad. Wenn früher geklingelt hat, wusstest du Tür oder Telefon, Bofrost oder Avon. Gab 2 Möglichkeiten, verstehst du? Wenn heute klingelt, musst du 2 Tage frei nehmen und gucken, wo es herkommt. Wir hatten das alles nicht. iPhone, iPad, iPad, die ganze Eierei. Wir hatten Ei im Glas und Überraschungsei. Wir sind auch Erwachsene geworden. Was soll aus der Jugend werden, wenn sie Eisprung für einen Riss im Display halten? Da ist doch nichts mehr. Nein. Ja, hör auf. Ja, das sind die Leute, die können nichts dafür. Doch steck mir doch ganz kleines Stück von in dir und mir. Ein guter Buckel, abgebrühte Schnapp mit so wie du. Schnuffig, Streuer, klatscht am Götter, hüpft wie schon nur. Das sind die Lügen, die können wirklich nichts dafür. Ein ganz kleines Stück davon in dir und mir. Mutzebuckel, abgebrühte Schlafwitz und wie du. Schnuffig, Streuer, klatscht am Götter, hüpft wie schon